Der Gott der Stadt Auf einem Häuserblocke sitzt er breit, die Winde lagern schwarz um seine Stirn. Er schaut voll Wut, wo fern in Einsamkeit die letzten Häuser in das Land verirren. Vom Abend glänzt der rote Bauch dem Baal, die großen Städte knien um ihn her. Der Kirchenglocken, ungeheure Zahl, wogt auf zu ihm aus schwarzer Türme mehr. Wie Korribandentanz dröhnt die Musik der Millionen durch die Straßen laut. Der Schlote Rauch, die Wolken der Fabrik ziehen auf zu ihm wie Duft von Weihrauchblaut. Das Wetter schwelt in seinen Augenbrauen, der dunkle Abend wird in Nacht betäubt. Die Stürme flattern, die wie Geier schauen, von seinem Haupter, das im Zorne sträubt. Er streckt ins Dunkel seine fleischer Faust. Er schüttelt sie, ein Meer von Feuerjagd, durch eine Straße und der Glutqualm braust und frisst sie auf, bis später Morgen tagt. Er schüttelt sie, ein Meer von Feuerjagd.